E una vera, Mimosa, und reitet doch wie der Teufel, immer vorneweg. Da sind sie und jagen durch Dickicht und Graben und über Fluss und Gatter weg. Die fliegen, die mähen, die schäumen, die Mäuler, die spritzt der aufgeworfenen Dreck. Da kommt sie, sie reitet gleich hinter der Meute und macht vor keiner Hürde, hat vorüber und weiter, schon sind sie verschwunden hinterm Gebüsch, hinter dem Wald. Da sind sie schon wieder, der Käpt'n ganz vorne, Elisabeth jagt hinterher. Jetzt kommt eine Mauer, die Pferde, sie zögern, doch seht der Käpt'n an den Sprung. Sein Pferd schreibt die Steine, macht Stütze zum Boden und schon kommt sie ein Verfolger, Gebt ihr den Pferd die Sporen, springt zum Loch die Mauer und lag dabei, wo Gott sie springt. Und schon ist sie vorbei!